So, mein Lieben, wer kennt das Problem nicht? Der Geschirrspüler verstopft regelmäßig. Und ja, ich sag's auch ganz offen, wie es ist. Ich wüsste gar nicht, wie ich das Problem lösen könnte ohne Hühler. Und es ist einfach genial. Mit dem Hühler saugst du nicht nur deine Geschirrspüler aus, sondern auch natürlich zusätzlich deine verstopften Abflüsse, und der ganze Schmutz und der ganze Dreck geht in den Hühler hinein. Und das leerst du nachher bequem in die Toilette rein. Und ja, der Geschirrspüler funktioniert wieder einwandfrei. Und du brauchst nicht irgendwie lästig das mit irgendwelchen Wasserkübeln oder sonstiges herausschippern. Nein, es geht über den Schlauch in den Hühler rein.